السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आजकल बदरी सहाबा का मैं जिक्र कर रहा हूँ. Heutzutage berichte ich über die Gefährten von Badr. In den Überlieferungen und in der Geschichte gibt es einige Ereignisse über die Gefährten, die sehr ausführlich berichtet worden sind, aber es gibt auch viele Gefährten, deren Lebensverhältnisse sehr kurz dargestellt worden sind, aber trotzdem haben sie an der Schlacht von Badr teilgenommen, deswegen kommt ihnen ein hoher Rang zu. Egal, ob es eine ganz kurze Erwähnung ist, sollte dies trotzdem gemacht werden. Die Gefährten, die ich für heute ausgesucht habe, unter ihnen gibt es viele, die eine sehr kurze Erwähnung finden. Der erste von ihnen ist Hazrat Subayb bin Qais und Aisha. Einige haben gesagt, dass sein Großvater Abbasa, andere sagen Aisha war. Jedenfalls war er ein Ansari-Gefährte und nahm an Badr und Uhud teil. Seine Mutter hieß Khadija bint Amr bin Zaid. Er hat einen Sohn gehabt mit dem Namen Abdullah und die Mutter war von Kabila Judara. Er hatte sonst keinen Sohn, kein Kind. Also Abada bin Qais war sein Bruder. Hazrat Subayb, Bruder Zaid bin Qais, war auch sein Bruder, Zaid bin Qais war sein Bruder. Umayr bin Qatada ist der zweite Gefährte. Er starb in der Ghazwa Uhud, in der Schlacht von Uhud. Einige berichten, dass sein Name Anas war, aber der richtige Name war Umais. Muhammad bin Ishaq und Muhammad bin Umar haben ihn Unais genannt. In der Schlacht von Badr nahm er mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam teil und verstarb den Märtyrertod in der Schlacht von Uhud. Auch er hatte keine Nachkommen und es gibt eine Überlieferung, dass Khansa bin Qudam die Ehefrau war von ihm, als er starb, war sie seine Ehefrau. Dann gab es einen Gefährten,
Hazrat Malail bin Barbara. Über ihn gibt es verschiedene Überlieferungen, auch über den Namen. Ibn Ishaq und Ibn Naim haben ihn Malail bin Barbara bin Abdul Karim bin Khalid bin Ajala genannt. Umar und Kalabi sagen Malail bin Qubara bin Khalid bin Ajalla. Abdul Qayyum ist auch Teil seines Namens. Auch er ist von Khazraj Banu Shan. In der Schlacht von Badr und Uhud nahm er teil. Und unter seinen Nachkommen war Zaid und Habiba, deren Mutter Zaid bint Nazla bin Malik war. Hazrat Malail hatte keine weiteren Nachkommen. Man nannte ihn auch Khalid bin Ajlan. In einer Überlieferung heißt es, dass er in der Schlacht von Badr und allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten teilnahm. Ein weiterer Gefährte ist Hazrat Naufal bin Abdullah bin Nazla. Er starb auch in der Schlacht von Uhud. Einige haben ihn Naufal bin Salaba bin Abdullah bin Nazla bin Malik bin Aslam genannt. Er war während der Schlacht von Badr und Uhud dabei. Und bei der Schlacht von Uhud verstarb er den Märtyrertod. Und er hatte keine Nachkommen. Und dann gibt es den Gefährten Watiya bin Amr. Ibn Qalbi hat ihn Watiya bin Amr bin Nisar bin Auf genannt. Und Abu Mashar Arfa bin Amr bin Jarad. Er war aus dem Stamm Banu Juhayna und welche mit den Banu Hulayf waren. Während der Schlacht von Badr und Uhud nahm er teil und Hazrat Rabia bin Umar war sein Bruder. Dann gab es einen Gefährten, Hazrat Yazid bin Munzir bin Zara bin Khanas. Er war von dem Stamm Banu Khazraj und er war bei dem Bait von Uqba dabei und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Hazrat Yazid bin Munzir und Amir bin Rabia zu Brüdern gemacht. Während der Schlacht von Badr und Uhud nahm er teil. Als er starb, hatte er keine Kinder. Sein Bruder Maqil bin Munzir war auch bei der Uqba-Bait und bei Badr und Uhud dabei. Und dann gibt es einen Gefährten, Hazrat Khaja bin Nayirashti. Auch über seinen Namen gibt es verschiedene Überlieferungen. Ibn Ishaq hat ihn Khaja bin Humayr bin genannt und Musa bin Akbar hat ihn Harsa bin Humayr genannt. Waqti hat ihn Hamza bin Humayr genannt. Sein Vater, über den Namen seines Vaters gibt es auch verschiedene Überlieferungen. Humayyad sagen einige, andere sagen Jumaira oder Junaid. Jedenfalls, jeder ist sich einig, dass er von dem Stamm Ashja war und Banu Khazraj waren die verbündeten Stämme. Sein Bruder hieß Abdullah bin Humayr, welcher bei der Schlacht von Badr mit ihm dabei war. Dann Hazrat Saraka bin Amr war ein Gefährte. Er war ein Ansari-Gefährte. Saraka bin Amr bin Atiyya bin Asa Ansari. Er verstarb Jumadil Awwal 8 nach der Hijra bei der Jang von Mauta. Sein vollständiger Name war Saraka bin Amr bin Atiyya bin Khamza Ansari. Und seine Mutter
hieß Utayla bin Tarir Qais. Suraka gehörte dem ehrenwerten Stamm der Ansar Banu Najjar an. Über seine Annahme des Islams gibt es verschiedene Überlieferungen. Einige sagen, dass er kurz vor der Hijra den Islam annahm, und andere sagen, dass er nach der Hijra des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurz danach den Islam annahm. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Najjar, Maula Umar und Suraka bin Umar zu Brüdern gemacht. Bei der Schlacht von Badr war er, und bei der Schlacht von Uhud und Khandaq und Khaybar war er dabei. Auch bei dem Friedensvertrag von Hudaybiyah und Ummatul Qadha hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam begleitet. Also Suraka bin Amr gehört zu den glückseligen Gefährten, die beim Bet der Rizwan dabei waren. Und er hatte auch keine Nachkommen. Er verstarb den Märtyrertod, wie ich gesagt habe, bei der Schlacht von Mauta 8 Jahre nach der Hijra. Dann gibt es den Gefährten Abad bin Qais. Er starb in der 8. Hijra in der Jang Mauta. Auch über seinen Namen gibt es verschiedene Überlieferungen. Obada bin Qais bin Aisha, ebenso wird sein Großvater Abasa genannt. Hazrat Abad war der Onkel von Abu Darda. Während der Schlacht von Uhud, Badr, Khandaq, Schlacht von Graben und so weiter war er mit dem heiligen Propheten ebenso bei dem Friedensvertrag von Hudaybiyah. Und er verstarb in der Schlacht von Mauta. Dann Hazrat Abu Zayya bin Sabit bin Oman. Er starb in der 7. Hijra. In einer Überlieferung wird sein Name Umar bin Sabit bin Oman bin Umayya bin Umar bin Qais genannt, und in einer anderen Überlieferung Numan bin Sabit bin Hamara bin Qais. Er ist aufgrund seines Titels Abu Zayya bekannt. Während der Schlacht von Badr, Khandaq, Hudaybiyah war er dabei. Er verstarb in der Schlacht vom Graben 7 Jahre nach der Hijra, und es wird berichtet, dass ein Jude ihn am Kopf angriff, worauf sein Kopf getrennt wurde und er in den Märtyrertod starb. Dann Hazrat Ansar. Auch er starb bei der Schlacht von Badr, von Khandaq. Aber es gibt verschiedene Überlieferungen. Einige sagen, dass er auch bei dem Kalifentum von Abu Bakr dabei war. Er war ein Sklave, der vom heiligen Propheten befreit wurde, ein äthiopischer Sklave, der befreit wurde vom heiligen Propheten, hieß Amsa. Und auch Abu Amsa wird er genannt, und einige nennen ihn Abu Masruh. Hazrat Anasa war schon zu Beginn des Islams, hat er den Islam angenommen, und er wanderte mit nach Medina aus und war der Gast von Sa'd bin Khesma, und solange er lebte, diente er dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er war so gehorsam, dass über ihn gesagt wird, als er saß, bat er immer den heiligen Propheten um Erlaubnis, sitzen zu dürfen. Er nahm in der Schlacht von Badr mit dem heiligen Propheten teil. Hazrat Abu Kabsha, Sulaim, ist der nächste Gefährte. Sein Kunyat ist Abu Kabsha, also sein Pseudonym. Er starb in der Khilafat von Hazrat Umar. Einige nennen ihn auch Salama. Er war ein befreiter Sklave des heiligen Propheten, ein persischer. Er gehört zu den Badri-Gefährten. Er wurde
bei Ors geboren. Über seine Herkunft gibt es verschiedene Überlieferungen. Einige sagen, dass er Perser war, andere sagen, dass er Dosi war, andere sagen, dass er Mekkaner war. Er nahm ganz früh den Islam an und als ihm erlaubt wurde auszuwandern, ging er nach Medina und inklusive Badr nahm er an allen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teil. Als Hazrat Abu Qabsha nach Medina auswanderte, war er ein Gast bei Kulsum bin Abu Dayan und gemäß einer Überlieferung blieb er bei Saad bin Qesma. Als Umar zum Kalifen ernannt wurde, verstarb er am gleichen Tag, am 22. Jumadi Usani, 13 Jahre nach der Hijra. Dann Hazrat Marsad bin Abi Marsad, er starb Safar 3 Hijra bei Rajib. Er war ein Badri-Gefährte. Er war mit Hamza bin Abdul Muttalib und nahm an Schlachten teil und war ein ganz früher Muslim. Und vor Badr ging er nach Medina. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte ihn mit Aus bin Samit verbrüdert. Am Tag von Badr war er auf dem Pferd, welches Sabal hieß. Ibn Ishaq schreibt, dass Hazrat Marsad anhu war ein Soldat in der Truppe, welche der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nach Raji schickte. Das war 3 Jahre nach der Hijra, Safar. Und andere sagen, dass er auch der Anführer dieser Truppe war. Sein Märtyrertum geschah folgendermaßen, dass Banu Nazal und Qarra vorgaben, den Islam angenommen zu haben und sagten, wir wollen einige Lehrer schicken, die sich den Islam aneignen sollen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, es gibt verschiedene Überlieferungen, sagt, dass Hazrat Marsad oder Hazrat Asim anhu vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam beauftragt wurden. Sie waren bei Raji angekommen, als Banu Huwail mit Schwertern ankamen und sagten, wir wollen euch nicht töten, sondern wir wollen euch zu Geiseln nehmen und Mekka ausrauben und wir versprechen, dass wir euch nichts antun werden. Hazrat Marsad und Khalid und Asim sagten, wir können euch nicht vertrauen, und sie kämpften und starben. Dann gibt es einen Gefährten, Abu Marsad Gannas bin al-Hussein al-Nabi. Er verstarb 12 Jahre nach der Hijra. Gemäß einiger Überlieferungen war sein Pseudonym Abu Hussein und er war von Syrien, von Scham. Schon Beginn des Islams nahm er den Islam an und nach der Erlaubnis auswandern zu dürfen, ging er nach Medina. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte ihn mit Ibadah bin Samit verbrüdert. Als Abu Marsad anhu und sein Sohn Marsad nach Medina auswanderten, übernachteten beide bei Kulsum bin Hadam, oder andere sagen, dass sie bei Saad bin Haysam übernachteten. Und Abu Marsad nahm an allen Schlachten mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam teil. Abu Marsads Geschichte ist vor allem geprägt davon, dass Hatim bin Abi Balta vor der Eroberung von Mekka, um seine Kinder zu beschützen, die Mekkaner informieren wollte. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hielt davon Kunde und wurde von Allah unterrichtet. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schickte 3 Reiter zu der Frau, die diesen Brief mitnahm, und sie nahmen diesen Brief. Einer dieser Reiter war Abu Marsad. Ali berichtet, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schickte mich und Abu Marsad und Zubair, und wir waren die Reiter.
Der heilige Prophet sallallahu hatte gesagt, ihr sollt losfahren. Wenn ihr bei Rosei Khach ankommt, werdet ihr eine Götzendienerin finden, welche den Brief von Hatib bin Abi Balta haben wird. Das ist eine Überlieferung von Bukhari. Er hatte eine Überlieferung vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hat er überliefert. In Muslim und Barwi gibt es diese Überlieferung und das heißt, ich hörte den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen, ihr sollt nicht auf Gräbern sitzen, noch sollt ihr sie anbeten. Er verstarb in der Khilafat von Abu Bakr Siddiq, 112 Jahre nach der Hijra, im Alter von 66 Jahren. Dann gibt es einen Gefährten, Salid bin Qais bin Amr. Er starb im 14. Jahre nach der Hijra. Salid bin Qais bin Amr bin Ubaid bin Malik hieß er vollständig. Also Salid bin Qais und Hazrat Abu Salma, beide nahmen den Islam an und gingen zur Familie Banu Adi und zerstörten die Götzen. Und der heilige Prophet, als er nach Medina auswanderte und mit dem Kamel Medina betrat, wollte jeder Stamm, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bei ihm übernachtete. Als sein Kamel bei Banu Adi stehen blieb, welche die Onkels des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam waren, mütterlicherseits, hatte Salid bin Qais, Abu Salid und Usaira bin Abu Kharja wollten ihn aufhalten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr sollt mein Kamel weglassen, sie ist bestimmt von Gott und diese Stute wird sitzen, wo Allah es will. Also Salid nahm an Badr, Uhud und Khandak Schlachten, mit allen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teil. In der Zeit von Hazrat Umar radhiyallahu verstarb er den Märtyrertod in einer Schlacht. Hazrat Mujazzar bin Ziyad war der nächste Gefährte. Er verstarb in der Schlacht von Uhud. Mujazzar war sein Künstlername, das heißt der Korpulente, der Dicke. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat Abu Mujazzar und Akil bin Ukair eine Brüderlichkeit hergestellt. Und es wird berichtet an einer anderen Stelle, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Mujazzar und Ukasha bin Mason zu Brüdern machte. Mujazzar war während der Schlacht von Badr und Uhud anwesend. Ibn Ishaq berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verboten hatte, Abu Bakr zu töten, weil er in Mekka den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam die Leute gehindert hatte, ihm Leid zuzufügen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr sollt ihn nicht töten. Und auch er fügte dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kein Leid zu und er gehörte zu denjenigen, die gegen den Vertrag waren, den die Quraysh mit Banu Hashim und Bani Muttalib geschmiedet hatten. Also Mujazzar traf Abu Bakhtari und sagte, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat uns gehindert, dich zu töten. Auch ein Freund war bei ihm, der Mekka verlassen hatte. Er hieß Janada bin Ulayha. Er war von Banu Lays. Abu Bakhtari hieß As und er sagte, was sagt mein Freund dazu? Also Mujazzar sagte, was ist mit meinem Freund? Er sagte, nein, wir werden deinen Freund nicht ablassen, denn der heilige Prophet hat nur über dich angewiesen. Er sagte, wir werden beide zusammen sterben. Ich kann nicht zulassen, dass die mekkanischen Frauen sagen, dass ich für mein Leben meinen Freund geopfert hätte. Und sie waren bereit zu kämpfen, die beiden, mit Hazrat Mujazzar. Hazrat Mujazzar tötete im Kampf ihn
Hazrat Mujazzar radhiyallahu anhu ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte: Ich schwöre bei jenem Wesen, welcher sie mit Wahrheit gesandt hat. Ich habe ihm immer wieder gesagt, er soll weggehen, und ich hätte ihn zu ihnen gebracht, aber er war nicht bereit. Letzten Endes kämpfte er gegen mich und ich tötete ihn. Also Mujazzars Kinder waren in Medina und Bagdad anwesend, und Abu Jarza berichtet, dass die Shuhada von Uhud waren 3 Menschen, die in einem Grabe begraben wurden: Mujazzar bin Ziyad, Numan bin Malid und Abda bin Asas, die zusammen begraben wurden. In einer anderen Überlieferung heißt es, Hazrat Anisa bin Adi ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte: O Prophet Allahs, sie war eine Gefährtin, und sie sagte: Mein Sohn Abdullah, der in Badr teilgenommen hat, ist in Uhud verstorben, und ich möchte ihn in der Nähe von meinem Haus begraben, damit er bei mir bleibt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erlaubte dies und entschied auch, dass mit Abdullah auch sein Freund Mujazzar begraben werden soll. Beide wurden also in ein Tuch gewickelt und mit einem Kamel nach Medina geschickt. Abdullah Lahim war ein etwas körperlich korpulenter und Mujazzar war dünn, und es heißt, dass beide hatten das gleiche Gewicht auf dem Kamel, als sie runterholten, und der heilige Prophet sagte: Die Taten dieser Menschen haben sie gleich gemacht. Hazrat Tawab bin Munzar bin Jumud war ein Gefährte. Er starb während der Ehre von Hazrat Umar radhiyallahu anhu. Hazrat Tawab bin Munzir war während der Schlacht von Badr, Khandaq, Uhud und allen Ghazwat mit dem heiligen Propheten anwesend, in allen Schlachten. Bei der Schlacht von Uhud war er sehr standhaft und akzeptierte den Tod. Über ihn sagt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib in Sirat Khatam al-Nabiyin, dass der Ort, an dem die islamische Armee anwesend war kein Ort, der besonders gut war. Und Hazrat Awab bin Munzar fragte: Ist das gemäß der göttlichen Offenbarung? Er fragte den heiligen Propheten: Ist das gemäß der göttlichen Offenbarung, dass Sie hier sind, auf diesem Platz, oder ist das eine Strategie? Der heilige Prophet sagte: Es ist keine göttliche Anweisung. Wenn du einen Rat hast, dann sollst du ihn geben. Also Tawab bin Manzar sagte: Dann glaube ich, dass dies kein guter Ort ist. Es wäre besser, dass wir die Quelle in der Nähe von Quraysh nehmen. Ich kenne diese Quelle. Auch das Wasser ist sehr gut und vorhanden. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, ihm gefiel dieser Vorschlag, und da die Quraysh weiter weg waren und diese Quelle frei war, gingen die Muslime zu der Quelle und nahmen sie. Aber wie im heiligen Koran angedeutet wird, die Quelle war auch nicht voller Wasser und die Muslime hatten sehr wenig Wasser, und die Seite vom Tal, wo die Muslime waren, war nicht so schön und nicht so gut, es war nicht fruchtbar, weswegen auch die Füße nicht richtig dort liefen. Und dann segnete Gott die Menschen mit einem Regen, und die Muslime bekamen die Möglichkeit, Wasser zu sammeln, und auch der Sand wurde angenehmer und sie konnten gut laufen. Bei dem Quraysh herrschte Chaos und viel schlechtes und matschiges Wasser bekamen sie ab. Hazrat Maas sagt, dass Ibrahim a.s. zum heiligen Propheten a.s. kam und sagte: Das ist der richtige Weg, den also Habab bin Habab gesagt hat, das ist der richtige Weg. Der heilige Prophet a.s. sagte: O Habab, du hast vernünftig vorgeschlagen. Bei der
Schlacht von Uhud hatte Rabah bin Manzar die Fahne. Er war 33 Jahre alt, als er bei der Schlacht von Badr teilnahm. Über ihn wird berichtet, Mirza Bashir ibn Sab hat in Sirat Khatam an-Nabiyyin geschrieben, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Nachricht hielt, näher zu kommen, schickte er seinen Gefährten Habab bin Munzir, um die Anzahl und Kraft der Feinde abzuschätzen. Und er sagte zu ihm, wenn sie in hoher Anzahl und kräftig sind und sie voller Gefahr sind für die Muslime, dann sollst du nicht allen berichten, dass es sehr viele sind, sondern sollst mir alleine dies sagen, damit keine Panik entsteht und keine Furcht entsteht. Hubab ging versteckt hin und voller Langmut kam er wieder zurück und sagte zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam alles, was er sah. Yahya bin Sa'd überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bei Yom Qurayza und Yom Nazir, als er die Menschen um Rat bat, war Hazrat Habab bin Munzir auch da und stand auf und sagte, ich schlage vor, dass wir so weit wie möglich in der Nähe von ihnen sein sollten, damit wir auch erspähen können, was sie tun. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nahm seinen Vorschlag an. Während der Ära von Hazrat Umar radhiyallahu anhu verstarb er. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verstarb, war der Zustand der Muslime derart, dass Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu dies kontrollieren musste. Und es wird berichtet, dass Hazrat Abu Bakr Allah Lob pries und sagte, schaut, das, was wer Muhammad sallallahu anbetete, soll wissen, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam gestorben ist. Und wer Gott anbetete, soll wissen, dass Allah lebt und niemals sterben wird. Und Abu Bakr las den Vers, Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ihr werdet sterben und auch sie werden sterben. Dann rezitierte er den Vers, Wa ma Muhammadun illa Rasul, qad khalat min qablihi Rusul. أفإن مات أو قتل فانقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه ومن ينصر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. سيجزي الله الشاكرين. Muhammad sallam ist nur ein Prophet, auch vor ihm starben alle Propheten. Wenn er also stirbt oder getötet wird, werdet ihr dann auf euren Fersen zurückkehren? Und wer dies tut, der wird Gott keinen Schaden zufügen können. Und bald wird Allah den Dankbaren den Lohn geben. Suleiman berichtet, dass die Menschen, als sie dies hörten, so weinten, dass sie schluchzten. Und Suleiman sagt, dass die Ansar im Haus von Bani Sada waren und sagten, es wird einen Amir von uns geben und einen Amir von ihnen. Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar bin Khattab und Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah gingen zu ihm. Hazrat Umar wollte sprechen, als Hazrat Abu Bakr sagte, du sollst ruhig sein. Und Hazrat Umar sagt, ich schwöre, ich wollte etwas reden, nur deswegen, weil ich eine Rede vorbereitet hatte, die sehr gut war. Und ich fürchtete, dass Hazrat Abu Bakr dies nicht sagen werden kann. Aber danach sprach Abu Bakr und er sprach so, dass er die beste Rede sprach, die er sprechen konnte und die jemand sprechen konnte. Und er sagte auch, wir sind Amir und ihr seid Wazir. Habab bin Manzir sagte, nein, niemals. Hier wird auch über Habab bin Manzir berichtet. Habab bin Munzir sagte, niemals, ich schwöre bei Allah, niemals. Wir werden dies nicht tun. Es wird einen Amir von uns geben und einen Amir von ihnen. Von den Quraysh und von den Ansar also. Und Abu Bakr radhiyallahu sagte, nein, wir sind Amir und ihr seid Wazir. Denn
Die Quraysh sind die höchsten aller Menschen. Und sie sind die ältesten Araber. Deswegen sollte Umar oder Abu Ubaidah annehmen. Aber er sagte, nein, wir werden sie annehmen, denn sie sind unser Führer und sie sind besser als wir. Und sie liebte der heilige Prophet sallallahu am meisten, sagte Umar, und nahm die Hand von Abu Bakr und legte das Bett ab, und auch die anderen Menschen legten das Bett ab und alle legten das Bett ab. Auch er, also Abab bin Munzir. Er überliefert, dass Jibrail a.s. zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ging und sagte, welche beiden Dinge gefallen Ihnen, dass Sie auf der Welt mit Ihren Gefährten sind oder dass Sie bei Ihrem Herrn sind, im Paradies, das er genannt hat, die immer bleiben werden, die Geschenke. Und er hat auch versprochen, dass Sie das bekommen werden, wovon Ihre Augen kühl werden. Der heilige Prophet sallallahu sagte zu den Gefährten, was sagt ihr? Die Gefährten sagten, O Prophet Allahs, wir lieben es, dass Sie bei uns sind und uns sagen, was der Feind vorhat, und dass Sie zu Gott beten, damit er uns hilft. Und Sie sollen uns über die Nachrichten des Himmels berichten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte zu Habab bin Munzir, was ist mit dir? Warum bist du ruhig? Er sagt, ich sprach, O Prophet Allahs, das, was Gott für Sie bestimmt hat, sollen Sie nehmen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, ihm gefiel, was er sagte. Ein weiterer Gefährte ist Rifa bin Rafi bin Ma'ad bin Ajlan. Er war auch ein Ansari-Gefährte. Er verstarb während der Phase von Amir Muawiyah. Also Rifa bin Rafi bin Malik bin Ajlan wurde Abu Sufyan genannt, und seine Mutter war die Schwester von dem großen Heuchler von Mekka. Er war bei der Beit von Uqba dabei und bei der Schlacht von Uhud und Badr und Khandak und weiteren und allen Schlachten mit dem heiligen Propheten war dabei. Er hatte zwei Brüder, Khalad bin Rafi und Malik bin Rafi. Sie waren auch bei der Schlacht von Badr dabei. Hazrat Muaz hatte sein Vater Rafa bin Rafi von ihm überliefert und von seinem Vater. Sein Vater war einer der Badr-Gefährten, und er sagte, Gabriel kam zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte, welchen Rang geben Sie den Menschen von Badr unter den Muslimen? Er sagte, es sind die Besten. Also Gabriel a.s. sagte, und die Engel sind auch bevorzugt, die bei der Schlacht von Badr dabei waren. Das ist eine Überlieferung von Bukhari. Wie nahmen die Engel daran teil? Also Sayyid Zainul Abidin Shah Sahib hat dies erklärt, Bukhari erklärt, und er hat erläutert und geschrieben, Allah sagt im heiligen Koran, darin heißt es, Gott offenbarte den Engeln, ich bin mit euch, ihr sollt den Gläubigen helfen, ich werde die Gläubigen bekämpfen, ihr Gläubigen, ihr sollt ihren Nacken angreifen und sollt sie schlagen. Damit, mit diesem Schlagen, ist der Angriff gemeint, dass ihr zielen sollt und angreifen sollt. In weiteren 2-3 Überlieferungen sagt Shasa Saab über sie, dass die Engel dabei waren, und das ist wie ein Kashf, wie eine Vision gewesen,
Und auch ihr Krieg war derart, gemäß dem, was sie machen können. Das heißt, sie bekamen einen Krieg nicht mit Pfeil und Bogen. Die Engel hatten keine Waffen in der Hand, sondern das war ein spiritueller Krieg, den die Engel führten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat dies auch gesehen und auch die heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und haben dies gesehen und die gottesnahen Menschen sehen dies. Wie kämpfen die Engel? Shahzab sagt, es ist den Engeln zu verdanken gewesen, dass einige Gegner des Islams wütend wurden und deswegen zerstört wurden und das Schicksal Allahs, die Vorherbestimmung Allahs in Erfüllung ging. Die Engel verhalten sich anders als die Menschen bei den Kriegen, außergewöhnlich. Sie waren auf einer Anhöhe und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam stieg in ein Tal ab und es waren sehr wenige Muslime gegenüber sehr vielen Feinden. Allah beschützte sie, der Regen, der fiel, die Gefährten, die gut zielten, richtig zielten, alles was sie abfeuerten, war richtig abgeschossen. Und die Feinde waren sehr verwundert und aufgewühlt und die Gefährten voller Glauben. All das geschah durch die Engel, über die Allah den heiligen Propheten mit diesen Worten berichtet hatte, dass er sagte, du sollst an die Zeit denken, als du Gott anbetetest und dein Gott erhörte die Gebete und sagte, ich werde dir helfen mit tausenden Engeln, deren Armee wachsen wird. Und er schreibt, durch das Gebet des heiligen Propheten änderte sich die Lage und wir sehen, wie dies Stufe für Stufe geschah, wie die Armee der Engel kam. Wer beschützte den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in dieser misslichen Lage? Von Mekka nach Medina. Und wer ließ die Mekkaner verwundert zurück? Und wer nahm sie bis nach Sor mit und sie gingen unglücklich weg? Und wer war es, der den heiligen Propheten nach Medina brachte, voller Schutz? Dann wurde in Medina das Zentrum des Islams aufgebaut, also Abbas, nach der Hijra im Zustand des Schirks dort zu bleiben und dann mit dem heiligen Propheten zu fühlen. Und er wusste Bescheid über die Pläne der Quraysh in Medina und durch das Abbas konnten die Engel die Nachrichten überbringen. So arbeiten die Engel. Und das waren die Pläne der Engel. Der heilige Prophet Muhammad und sein Sieg wird deutlich durch diese Verse des heiligen Koran. Shah Sahib sagt weiter, ich habe das Sahih Bukhari vollständig von Hazrat Khalifa Masih gelesen und gelernt. Und ebenso den heiligen Koran habe ich gelesen. Er sagt, dass der erste Kalif über die Engel zu sagen pflegte, dass auch Nuruddin die Möglichkeit hatte, mit den Engeln zu sprechen. Und das System der Engel ist sehr groß. Und es gibt Kräfte, die die Engel besitzen. Es gibt Seh- und Hörkräfte, die sie besitzen. Es gibt Kräfte des Fühlens und Spürens und Vernunft und Weitsicht, die besitzen. Und wenn die Hilfe der Engel nicht da wäre, dann könnten diese Sinne für die Menschen gar nicht funktionieren. Diese Sinne funktionieren nur wegen den Engeln.
Und er schreibt, dass der Pfeil nur das Ziel treffen kann, wenn man weiß, wie weit das Ziel entfernt ist, wenn der Wille da ist, etc., sonst wird der Pfeil nicht das Ziel treffen. Er sagt weiter, dass er Khalif Masih Awwal zu sagen pflegte, dass mit jeder Kraft, die der Mensch besitzt, Engel vorhanden sind. Und in verschiedenen Situationen haben sie verschiedene Funktionen. Der Heilige Koran hat die Anzahl dieser Engel auf dem Ghazwa Badr 3000, auf dem Ghazwa Uhud 5000 genannt. Dieser Unterschied kommt aufgrund der veränderten Lage. In Jang Uhud waren es mehr und auch die Gefahr war größer. Die Engel wurden in größerer Anzahl niedergesandt. Und er sagt, das heißt, Allah wird diese Hilfe durch seine Eigenschaft Aziz und Hakim machen. Und so arbeiten alle Kräfte miteinander, aufgestimmt aufeinander. Und dies wird durch Allahs Willen getan und gestärkt. Das sind die Details über den Krieg der Gefährten, der Engel. Es ist nicht so, dass die Engel selbst kämpften. Und einige sagen sogar, dass die Engel einige töteten und einige Menschen. Und dass sie anders waren, die getötet wurden durch Gefährten, und diejenigen durch die Engel, und diejenigen, die durch die Gefährten getötet wurden, anders waren. Das ist falsch. Das bedeutet nämlich, dass die menschlichen Kräfte von den Engeln gelenkt werden. Dies geschieht durch die Engel. Das bedeutet, dass die Engel kämpften. Also Yahya hat durch Muaz bin Yahya bin Rafi berichtet, sein Vater war ein Teilnehmer bei der Beit von Uqba, er war selbst ein Teilnehmer von Badr. Und also Rafi berichtet, er sagte zu seinem Sohn, ich bin nicht glücklich darüber, dass ich beim Beit von Uqba dabei bin. Es ist für mich eine große Sache, sagte er, dass ich bei der Schlacht von Badr dabei war, verglichen zu der Teilnahme bei dem Beit von Uqba. Ich habe eine große Ehre erlangt, dass ich bei der Schlacht von Badr teilnehmen durfte, sagte er. Rafi war mit Hazrat Ali bei dem Jang Jamil. Und in einer Überlieferung heißt es, als Hazrat Talha und Hazrat Zubair bin Basra nach Basra geschickt wurden, war die Frau von Abbas bin Abdul Muttalib, Fadl bin Haris, auch da und sagte, dass sie zu Hazrat Ali, dass sie gegangen sind. Und Hazrat Ali sagte, das ist eigenartig, sie haben Hazrat Usman getötet. Und ich hatte ihnen nicht gesagt, dass sie das Bett machen sollen, trotzdem haben sie das Bett gemacht. Und auch Talha und Zubair haben das Bett gemacht. Und jetzt gehen sie nach Irak. Daraufhin sagte Rafa bin Rafi, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verstarb, dachten wir, dass wir, also die Ansar, das Khilafat bekommen sollten, weil wir dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam halfen und unser Rang größer ist. Aber ihr hattet gesagt, nein, die Einwanderer, die Muhajirin sind die Gefährten und die Freunde und nächsten Verwandten des heiligen Propheten, die Nächsten des heiligen Propheten. Ihr sollt dies nicht tun. Und ihr wisst selbst, dass wir das Khilafat losließen und nicht diskutierten, das Bad leisteten und vollkommenen Gehorsam leisteten. Und der Grund war, als wir sahen, dass die Gebote Allahs befolgt werden und die Sunna des heiligen Propheten befolgt wird, dann waren wir sehr zufrieden und hatten keine andere Wahl. Was wollten wir mehr als das? Wir nahmen das Bett an und gingen nicht zurück.
Diese Menschen haben sich jetzt mit ihnen befeindet, deswegen sagen sie, was sie für uns wünschen. Und Akhraj bin Wazir Ansari kam dorthin und sagte, O Amirul Mu'minin, man sollte dies verhindern, bevor es sich verschlimmert. Und ich war nie beruhigt. Ich werde nie beruhigt sein, falls ich den Tod fürchten würde. O Ansar, ihr sollt die Amirul Mu'minin helfen, genauso wie ihr dem heiligen Propheten geholfen habt. Ich schwöre bei Gott, diese Hilfe wird so sein wie die erste Hilfe, außer dass die erste Hilfe etwas segensreicher war. Er verstarb in der Ära von Amir Muawiyah. Das waren die Gefährten. Ich möchte auch über die letzte Khutbah etwas sagen, etwas erläutern. Über Hazrat Ammar wurde berichtet, dass Amr bin As seinen Tod betrauerte, dass er den heiligen Propheten sagen hörte, dass Ammar bin Yasir von den Rebellen getötet werden wird. Und er fürchtete, dass er mit Amir Muawiyah war und Hazrat Ammar von den Soldaten von Hazrat Amir Muawiyah getötet wurde. Und einige Menschen stellen die Frage, wenn das Rebellen waren, wenn er ein Rebelle war, warum wird dann sein Name mit seinem Respekt genannt? Und warum wird Hazrat Amir Muawiyah, auch in der Jamaat-Literatur kommt ihm auch ein Rang zu? Erstens, der Rang der Gefährten, es ist nicht unsere Aufgabe zu sagen, dass er ihm vergeben wird und ihm nicht vergeben wird. Wie auch die Missverständnisse waren oder die Fehler waren, die zu diesem bedauernswerten Ereignis führten, das weiß Gott besser. Und die Muslime mussten auch mit den Folgen leben. Und auch diejenigen Menschen stellten die Fragen, die damals gelebt hatten. Und sie beteten auch für diese Unruhe, wie das passiert ist. Dass dies auch der Gefährte war und er auch ein Gefährte war und sie gegeneinander kämpften. Und sie flehten Gott bestimmt auch um Führung an. Und Allah führte sie. In einer Überlieferung heißt es, Abu Zuhar überliefert, dass Amr bin Shahabil, Abu Mesra, welcher ein Schüler von Abu Fazl war, im Traum sah, dass ein Garten ist und dort einige Zelte sind. Dort war Ammar bin Yasir ebenso wie in den anderen Zelten auch Zulqala. Und Abu Mesra fragte, wie kann das sein? Sie haben doch getötet, sich gegenseitig getötet. Und er bekam die Antwort, diese Menschen haben ihren Gott als den vergebenen Gott getroffen. Deswegen sind sie dort zusammen. Deswegen sind diese Angelegenheiten bei Allah und unsere Aufgabe ist es nicht, in den Herzen solche Dinge zu besprechen, zu führen. Wenn wir das in den Herzen führen, und dann haben die Muslime sich auch immer weiter entfernt und immer mehr Streit ist entstanden. Und wir sehen bis heute die Auswirkungen. Diese Dinge sind für uns eine Lehre, dass wir in unseren Herzen nicht solche Fragen stellen sollten, sondern dass wir eine Einheit bilden sollten. Wenn wir, als ich einmal über Hazrat Muslim und gesagt hatte, über Amir Muawiyah, hatte mir jemand geschrieben aus den arabischen Ländern, dass er doch ein Rebell war und ein Oberhaupt war der Rebellen. Warum respektieren sie ihn so sehr? Für ihn sollte auch diese Überlieferung genügen als Antwort, dass Allahs Vergebung und Gnade sehr groß ist. Wir sollten unsere Angelegenheiten überprüfen und uns erziehen
statt über sie nachzudenken, über diese Menschen. Der verheißene Messias ﷺ hat auch über Hazrat Amir Muawiyah Positives berichtet. Deswegen sollten auch wir nicht die Fehler der Busurgan kommentieren, sondern sollten eine Lehre daraus ziehen. Über Hazrat Amir Muawiyah heißt es auch, als Hazrat Ali und er kämpften und der Streit groß wurde, dass ein christlicher König sagte, dass die Muslime sehr schwach sind und er wollte angreifen. Als Hazrat Amir Muawiyah dies erfuhr, sagte er, wenn du das denkst, dann sollst du wissen, wenn du angreifst, dann wird Hazrat Ali unter dem Banner von Ali werde als erster General ich kämpfen, der unter seinem Banner gegen dich kämpfen wird. Deswegen sollst du aufpassen, was du tust. Auch das war der Rang von ihm. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir immer als Einheit bleiben und immer unter einer Einheit bleiben und uns in unseren rechtschaffenen Taten voranschreiten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر